So, liebe Freunde, ich zeige euch mal unsere moderne Heizungstechnik hier im Haus in Kanada, wo wir wohnen. Es ist ein etwa 100 Jahre altes Farmhaus. Die Heizung habe ich vor etwa 16 Jahren einbauen lassen. Es ist eine kombinierte Holz- und Ölheizung und würde nun euren technischen Vorschriften in Europa wahrscheinlich überhaupt nicht mehr gerecht werden. Im Schlafzimmer ist die Steuereinheit zum einen ausschalten für die Ölheizung und für die Holzheizung. Ich nehme euch jetzt mal mit in den Keller. So, wir sind hier in unserem sehr modernen kanadischen Keller unter dem alten Farmhaus. Vanessa kann mal kurz ein bisschen rumzeigen, wie das hier aussieht. Also wahrscheinlich für euch eher ungewöhnlich. Das ist die alte Holz-Öl-Kombinationsheizung. Hier mit dem Holzbrenner auf der Seite, Gebläse hinten. Den Gebläseschächten, wo die heiße Luft durch ins ganze Haus verteilt wird. Also würde heute auch unter Staubgesichtspunkten keiner mehr wahrscheinlich so machen, obwohl es oben Staubfilter gibt vorm Austritt der warmen Luft. Hier ist die Frischluftzufuhr von außen mit einem ganz normalen alten Gebläse bestückt, wo die Kaltluft und Frischluft von draußen hier direkt vor der Brennkammer angeleitet wird. Und hier ist der Zuluftschieberegler und hier ist der Brennraum für die Holzheizung. Die starten wir nachher mal. Heute ist das Wetter noch so, dass man es nochmal anmachen kann. Und der zweite Teil der Heizung ist auf dieser Seite. Das ist der Ölbrenner. Zu dem Ölbrenner gehört der Öltank, 900 Liter Öltank, den wir im Keller haben. Und wir können also einschalten, ob wir die Ölheizung nutzen wollen oder die Holzheizung. Wir nutzen zu 98% im Jahr nur die Holzheizung, weil wir Brennholz natürlich nahezu unbegrenzt auf dem Hof verfügbar haben. Also sicherlich nicht sehr effizient die Heizung, aber das ist unser Holzlager. Aber natürlich für uns ideal, weil wir Brennholz in Hülle und Fülle über Brennholz in Hülle und Fülle verfügen und es für uns keine Geige spielt, ob wir jetzt einen Kubikmeter mehr brauchen im Winter oder weniger. Brenner. Anzünder. Oh, geht nicht. Vorführeffekt. Vorführeffekt nochmal. Geht. Jetzt tut das. Und jetzt wird der Brennraum halb voll beladen. Ja, da geht noch was. Und dann kommt die hochmoderne Lüftung dazu. Sehr effizient. Oh, geht nicht. Ist oben angemacht? Nee, haben wir nicht. Vorführeffekt. So, jetzt nochmal mit eingeschalteter Heizung oben. Haben wir vergessen. Die Holzheizung mit Gebläse. Ah ja. Unsere moderne Dreiphasen-Brennkammer. Und jetzt braucht man eigentlich nur noch, wenn das Feuer volle Größe erreicht hat, nur noch die Luftzufuhr, die Primärlüftung regeln, den Lüftungsregler wieder ausschalten und dann hier nur entsprechend zuregeln. Und das war's schon. Und dann kommt nach einer Weile oben wunderbar im Haus aus den Lüftungsöffnungen überall warme Luft heraus. Das ist die moderne Heizung hier in Atlantic Kanada in Cape Breton Island. Und jetzt gleich nochmal ohne Lüftung, damit man mal den Unterschied sieht. Es wird ruhig, es knistert nur noch fast wie am Lagerfeuer. Romantisch in Kanada. Im Keller. Im Keller. So, und wieder oben
Im Wohnbereich, hier in der Küche, eines der Lüftungsgitter, die überall im Boden angebracht sind. Hier kommt jetzt, nachdem das Gebläse unten eingeschaltet hat, hier kommt jetzt die warme Luft raus und heizt unser Haus. Absolut modern.